Sarah, jetzt wirst du 22 Jahre. Ich hoffe, das stimmt mit der Zahl. Du kennst so langsam die ganze Welt. Ein Grund, stolz zu sein, du Held. Ich hoffe für dich, dass heiraten und Kinder bekommen erst einmal, weil dir nichts ins Gewicht fällt. Selbst wenn, bleibst du trotzdem ein kleiner Held. Weltbürgerin mit Niveau, das ist eben bei dir so. Sarah, jetzt wirst du 22 Jahre. Ich hoffe, das stimmt mit der Zahl. Ich, dein Onkel, bin sehr stolz auf dich. Ich verstehe mich richtig. Ich habe gehört, du bist auch beruflich tüchtig. Sei vielleicht ab und zu kitschig. Das Leben ist hart genug. Das weißt du selber. Also bleib, wie du bist. Und damit ist es erst einmal gut. Sarah, jetzt wirst du 22 Jahre. Ich hoffe, das stimmt mit der Zahl. Feier deinen Geburtstag und lass ihn dir gut ergehen. Wie es im Leben weitergeht, wirst du dann sehen. Also Sarah, jetzt erst einmal auf Wiedersehen und lass es dir im Leben immer gut gehen. Das tut sich ja von selbst verstehen. Ich sage dir jetzt Tschüss und auf Wiedersehen.